Hala Madrid, Freunde, mein Name ist Dennis. Schön, dass ihr wieder dabei seid. Ja, heute geht's um die Maskenergebnisse und Arda Güler ist der fitteste. Ja, und da werde ich was zu sagen. Und Goretzka zu Real Madrid. Wäre das keine Option? Darüber wollen wir ganz talken. Und ja, schön, dass ihr wieder dabei seid. Folgt mir, das würde mich natürlich sehr freuen, damit wir hier immer größer werden, weil es läuft schon richtig sehr gut. Ja, aber bevor ich anfange mit diesem Thema, möchte ich ganz kurz was sagen, weil es schon so ein paar Kommentare gab. Schon an Anfang, so lange bin ich ja noch nicht hier, gibt es schon wieder so ein bisschen, so ein bisschen typisch deutsch, würde ich sagen. Ich bin doch gar nicht angefressen und sauer darüber, aber ich mache das immer nicht, wenn ein was so ins Wort einfach gelegt wird und einfach unterstellt wird. Also, dass ich zum Beispiel in meinem gestrigen Video bei Mario abgeguckt habe. Übrigens bin cool mit Mario. Und ich nehme dieses Video hier zum Beispiel, falls heute auch wieder das Problem kommt, ich nehme dieses Video an Abend auf. So, für den nächsten Tag. Das heißt, ich habe es gestern Abend, wenn ihr das jetzt hier seht, gestern Abend aufgenommen. So, und ich weiß nicht, was Mario für Videoideen hat und macht. Und deswegen, und seins kommt meistens um 12 oder 13 Uhr und meins kommt immer 14 Uhr. So, also, so sieht es aus. Also hier ist nichts abgesprochen, aber dass sich einiges mal überschneidet, ist doch ganz normal, Freunde. Naja, egal, das wollte ich mal kurz sagen. Wir kommen jetzt zu den Maskentests. Und ja, überraschend, was da oder wie der Test so war. Und Alaba zum Beispiel war der zweitbeste Wert. Soll ich das jetzt schlimm sehen oder soll ich drüber nachdenken oder finde ich das gut? Also für Alaba ja top. Allerdings fehlt er jetzt, glaube ich, schon wieder beim Training. Aber es ist top. Aber wie kann ein, der immer so angeschlagen ist, klar, er trainiert ja trotzdem weiter, aber der kaum spielt, ist am fittesten fast am fittesten. Und natürlich Valverde an 4. Stelle. Valverde, Monster, ne? Ist doch ganz klar, habe ich aber fast gedacht. Aber Arda Güler auf 1, der fitteste. Was soll ich noch sagen? Er ist der beste Mittelfeldspieler, auch wenn das viele nicht einsehen wollen. Mann, wenn man so eine Statistik, wie ich gestern gezeigt habe, so, wenn man da auf 1 ist, wenn man noch nicht mal 90 Minuten zusammen oder durchspielt und dann schon die beste Statistik hat und große Leute das sagen, wie Neymar und Co., dass er der Beste ist, da muss schon was dran sein. So, der Junge muss einfach immer spielen und am besten noch auf der 10. Was ist, wenn der Junge auf der 10 mal spielt und sich endlich mal eingeruft? Ja, Leute, dann geht's ab. Aber ich habe mir schon fast gedacht, dass er auf jeden Fall unter den ersten 5 sein wird, aber dass er auf 1 ist, irgendwie habe ich mir schon gedacht, aber mich überrascht tatsächlich Alaba. Ne, das muss wirklich erwähnt werden, das Alaba. Aber wo sind die anderen? Die sind auf jeden Fall nicht unter den ersten 4. Herzlichen Glückwunsch, kann ich nur sagen. Vini, Mbappé. Gut, aber Mbappé, gut, er ist ja trotzdem, man sieht ja, was er macht. Bellingham, ja. Ich muss immer so ein bisschen Vini ankreiden. Natürlich kann nicht jeder so 100% oder der Fitteste sein, aber wenn man Partys machen gehen kann, oh, schöne Klamotten hier, stylisch, das ist jetzt auch vielleicht ein bisschen deutsch. Die sollen das auch gerne machen. Aber nur dann, wenn man auch richtig Bestform bringt. Das würde ein Cristiano Ronaldo auch sagen. Ne? Man muss schon wirklich gute Form und Bestform bringen, um einen auf cool zu machen. Wenn man das nicht bringt, die Leistung, dann sollte man noch nicht rausgehen und einen auf dick machen. Aber wenn man zu viel Geld hat, ja, dann ist es scheißegal. Und wenn man dann noch von den Trainer hört, ja, du spielst ja so und so immer. Tja, hier, nach mir die Sinnflut. Dann kann man ja auch machen, was man will. Ja, dementsprechend. Aber Vini ist nicht dabei. Ich will gar nicht wissen, ich habe jetzt auch nur, also ich weiß gar nicht, die komplett muss ich noch mal sehen. Im Moment weiß ich nur die. Und heftig ist auf jeden Fall, dass er auf jeden Fall nicht in den ersten 5 ist. So sieht es aus. Warte mal, ich kann ja mal ganz kurz gucken. Ja, habe ich jetzt nicht so schnell gefunden und gestern irgendwie auch nicht. Ich weiß jetzt nur, die ersten 4 habe ich mitbekommen. Und auf jeden Fall, das ist ja auch ein wichtigsten, auf Vini nicht dabei, etc. pp. Auf jeden Fall, Arda Güler auf 1 und Alaba auf 2. So, nun, kommen wir zu einer Geschichte. Realistischer Transfervorschlag. Wie wäre es eigentlich mit Leon Goretzka? Ja, da kann ich mal ganz kurz eingehen drauf. Also ganz ehrlich, ich muss ein bisschen sagen, ich finde es sehr schade, was mit Goretzka, ich war jetzt nicht schon ein großer Fan, aber wenn man sich überlegt, wie der FC Bayern ihn da auch behandelt hat, muss man schon sagen, er hätte jetzt schon weggehen müssen im Sommer, also im letzten Sommer, an seiner Stelle.
Ich kann nur hoffen, dass er weggeht. Er würde, sag ich mal uns, er ist ein harter, stabiler Junge, der würde uns auch gut tun, sagen wir mal so. Aber jetzt mal ehrlich, wenn Goretzka kommt, glaubt er spielt hier fest? Das ist ja nicht so meistens. Klar, immer noch besser als bei der FC Bayern, ne? Real Madrid. Aber also es würde schon passen, ich würde es geil finden, weil er ist robust. Das ist auch eine Maschine. Es ist eine Maschine, der will. Das ist einfach so. Er will einfach. Und aber er muss auf jeden Fall beim FC Bayern weg. Das ist auf jeden Fall Fakt. Er muss auf jeden Fall beim FC Bayern weg, weil er hat in der Zwischenzeit eigentlich gut gespielt und dann haben sie ihn wieder auf die Bank gesetzt und es war erstmal weg. Kommt mir irgendwie bekannt vor. Arda Güler. Ne? Nicht jetzt der Vergleich Goretzka, Arda Güler. Nein, Freunde, das meine ich nicht. Aber der Vergleich, dass das ähnlich ist. Nur, dass bei Goretzka, dass er ja fast gar nicht mehr da groß zum Einsatz kommt oder erst, wo ein paar verletzt waren, haben sie ihn geholt und hat er wirklich stabil gespielt. Und er will ja auch immer. Guckt, er ist auch eine Maschine vom Körper. Der ist fit, der Junge. Ne, der wäre auch bei den Maskentests auf jeden Fall, glaube ich, weit vorne. Aber er kommt da nicht nur in Einsatz. Also ihr könnt ja mal unterschreiben. Er muss auf jeden Fall den FC Bayern verlassen. Ne? Das ist hier jetzt zwar nicht FC Bayern-Kanal, aber ich sage nur, er muss weg. Ist es einfach Fakt. So, ob er bei uns passen würde, ja, würde er. Aber ich glaube nicht, das wäre einfach, warum? Jetzt ist so zu und im Sommer, warum sollte er kommen? Dann ist immer die Frage, wie sieht das jetzt im Mittelfeld aus? Wer geht, wer bleibt im Sommer und so weiter. Also, ihr könnt ja mal unterschreiben, würdet ihr Goretzka bei Real Madrid gerne sehen oder würde er passen? Also, ich bin der Meinung, ja, weil er die Mentalität und er will immer eine Maschine, ja. Aber ich glaube, er wird auch hier das Problem haben, dass er nicht wirklich zu 100% gesetzt ist. Und deswegen gehe ich dann stark davon aus, dass das nicht so sein wird. Aber ist es ja gar nicht so verkehrt, ne? Also gar nicht, mal ganz ehrlich, ne? Ja, und das mit Haaland, das ist immer noch, ich bin gespannt, was dabei rauskommt, wirklich. Bin wirklich gespannt, was dabei rauskommt und dementsprechend, ja, war's das für heute. Kurzes Video, aber ganz ehrlich, es ist ein wichtiges Video. Arda Güler, der fitteste vor Alaba und ja, Alaba überraschend und dann nochmal ganz kurz aufgezählt, das mit Goretzka. Und nochmal ganz kurz erwähnt, ja, was ich am Anfang erzählt habe, dass sich ja manche Videos überspitzen. Und ganz ehrlich, die Themen von Real Madrid sind ja auch ähnlich. Und wenn News kommen, die ähnlich sind, dann berichten die Real Madrid-Fans davon. Und dann überschneidet sich das doch. Das ist auch schon mal albern, darüber überhaupt zu diskutieren oder so typisch deutsch da reinzuschreiben auf eine Hinsicht. Ne? Gut, wie gesagt, abonniert mich, das würde mich freuen. Und dann sehen wir uns bald wieder. Und bald ist ja auch das nächste Spiel, Freunde, ne? Würde ich mal so sagen. Aber es dauert noch ein bisschen. Glaube ich, wann ist das eigentlich? Mann, ist am Sonntag oder ist das Samstag? Ach, egal. Egal. Wir sehen uns auf jeden Fall jeden Tag ja fast. Und dann bin ich raus. Hala Madrid, Freunde. Und bleibt stabil. Bis zum nächsten Mal.